Hallo und herzlich willkommen zu einem brandneuen Infovideo. Schön, habt ihr eingeschaltet. Ich hoffe, euch geht's allen gut, ihr seid alle gesund und gefräßig. Um was geht's heute? Heute geht's so ein bisschen um zukünftige Projekte. Und zwar sieht es ja so aus, dass morgen, am Mittwoch, am 5. kommt die finale Folge von South Park. Und dann ist South Park leider durch. Und das heisst, es muss ein neues, oder respektive also muss ja nicht, aber es wird ein neues Projekt kommen. Und zwar etwas, wo ich mich schon so lange darauf gefreut habe. Ich habe Capcom etwa 10-mal angeschrieben, bis ich endlich mal eine Antwort bekommen, dass ich jetzt das Spiel darf Let's Playen. Das ist ein uralter Klassiker. Ich habe das als junger 16-, 17-jähriger Schnuddergolf habe ich das geliebt. Da haben wir nächtelang das Spiel durchgezockt. Wir haben das sicher etwa 50 Mal durchgespielt. Ich habe mir das jetzt wieder neu gekauft, auch jetzt haben sie es ja digital remastered, HD und alles ist ein bisschen neu und alles ein bisschen anders. Und ja, um was es geht, zeige ich euch jetzt hier in den Trailer. Viel Spaß! Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission. Haven't found it yet? No, not yet, Brad. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact. Look, Chris. Bravo team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members, and it turned into a nightmare. Come on! Hey, Brad! Where the hell's he going? Chris, this way. Damn it! Make for that mansion! Jawohl, genau. Resident Evil. Oh, freue ich mich drauf. Ja, schon jetzt Gänsehaut, wenn ich noch dran denke. Es ist wirklich ein Hammerspiel. Ich habe es ein paar Stunden angespielt, um zu schauen, ob es wirklich gut ist, ob ich es wird können durchspielen bis hinten raus und nicht, dass ich jetzt mit drinnen werde müssen abbrechen, weil es ist wirklich Hammer. Und das wird hier bedeutend längere Folgen geben, als man das eigentlich gewohnt ist von mir. Also die Folgen werden Minimum eine halbe Stunde sein. Also ich werde eigentlich schon zwischen einer halben Stunde und 45 Minuten Folgen möchte ich machen. Wenn es nicht zu lang ist, müssen wir sagen, dann kann man wieder kürzere machen. Aber so bringt man das Spiel auch einmal durch. Und da wird auch schön brav jeden 2 Tage wird dann eine Folge Resident Evil kommen. Auch wenn sonst irgendwie noch etwas anderes kommt auf meinem Kanal, dann werden halt an diesem Tag zwei Videos aufgeladen. Aber Resident Evil kommt ab dem Donnerstag, am 6. Donnerstag am 6. Ja. Donnerstag am 6. fährt Resident Evil an. Nachher, was ich noch muss sagen, zu dem The Evil Within. Ihr habt sicher auch schon, es gibt sicher Leute unter euch, die sich gefragt haben, wieso das keine The Evil Within Folge mehr ist gekommen. Wenn ich heute Berndeutsch darf schnurren, mir scheisst das Spiel an. Und zwar grusig. Ich habe es eigentlich mal zugeschaut bei einem grösseren Let's Player. Mir hat es eigentlich recht lustig gedeucht, aber zum selber Spielen, wow, mein Gott, das ist so viel Schleichen und so viel machen und wow, keine Munition, du musst davon säckeln oder nicht mal Ausdauer und wow, kannst dich nicht wehren und nichts und Zeich und wow, ich finde, es ist einfach absolut, mir ist das Spiel verleidet. Und da ich auf meinem Kanal eigentlich wirklich nur Spiele zocken, die mir auch Spass machen, werde ich das Let's Play beenden. Aber für die, die wollen wissen, wie es weitergeht, ich habe das Let's Play nicht weitergeben an jemanden aus meiner TTT-Fraktion. Und zwar gebe ich das Let's Play weiter am Schrottheinz. Der ist auch verlinkt nachher hier unter dem Video. Und auch rechts auf meiner Homepage, auf der Hauptseite von YouTube ist er verlinkt. Schrottheinz, er wird auch ab dem Donnerstag, am 6. wird er weitermachen. Er fängt genau dort an, wo ich eigentlich aufhöre. Es wäre schön, wenn ihr Lust habt, schaut beim Schrotti rein. Es ist ganz lustig, er macht das auch ganz gut. Ihr werdet sicher auch bei ihm Spass haben im The Evil Within. Aber mir ist es verleidet. Und klar könnt ihr es jetzt einfach noch durchstieren und machen, wie es jetzt andere würden tun, aber das würdet ihr merken, dass ich auch nicht Spass habe dran. Und da kann ich es dann auch nicht wirklich, das ist nicht mehr lustig nachher. Aber dafür machen wir weiter mit Resident Evil. Also es kommt ein gutes Horrorspiel, das von mir aus gesehen tausendmal besser ist. Mit Rätsel hier und Rätsel da und Zombies und Hunger und Rrr. Hammer. Nachher suchen wir eigentlich noch ein neues Projekt für in die Zukunft. Und da möchte ich jetzt eigentlich euch gerne fragen, was euch würde gelusten, zu sehen hier auf meinem Kanal. Also es gibt verschiedene Möglichkeiten, die ich euch eigentlich könnte anbieten. Also meine Spielliste ist recht lang. Also wenn es euch würde gelusten, könnte ich ein bisschen mehr vom Ark Survival Evolved zeigen. Wir könnten dort verschiedene Missionen machen. Wir könnten mal ein bisschen Unterwasser-Action machen, wir können Höhlen erforschen, wir können mal ein bisschen T-Rex jagen oder ja, wir müssen sich nicht die ganze Zeit nur zeigen, wie wir den halben Wald fällen und Steine sammeln und Mäuerchen craften. Man kann recht interessante Sachen machen dort. Das wäre zum Beispiel eine Möglichkeit. Irgendein Mod aus Arma 3. Das ist ja auch unbekannt, das ist ja riesengroß. Also, da habe ich ja Zeug gesehen von Wasteland über Breaking Point und jenes Zeug. Wir können hier Block and Load können wir anfangen, das wäre auch lustig, das haben recht viel auf unserer Liste. Was könnte man noch? Wir können hier wieder mal ins DayZ könnte man reinschauen. Da hat es auch ein paar Entwicklungen gegeben, also nächstens wird wieder ein neuer Stable Patch rauskommen. Also werden wir sicher warten, bis der Stable Patch draussen ist. Wow, was könnte man noch? Was könnte man noch? Was hat man noch? Evolve werden sicher in Zukunft sporadisch zwischendurch mal ein paar Folgen kommen, aber ja, sicher nicht mehr regelmässig. TTT ist ja eh geplant. Was haben wir noch? Was könnte man noch anbieten? Reign of Kings. Da könnte man eigentlich auch mal reinschauen, da ist sicher recht etwas daraus geworden. Rocket League wird diese Woche auch noch eine Folge kommen. Da fangen wir auch ein neues Let's Play an. Rocket League, fantastisches Fußball, Outdoor-Fußballspiel. Müsst ihr unbedingt mal reinschauen. Was könnte man noch? Stranded Deep, das ist halt einfach auf Tour aus auch langweilig. Ist auch nicht gross etwas geworden. Ja, das wäre etwa so die Liste, die ich so ein bisschen hätte, die ich ein bisschen anbieten könnte. Wenn ihr doch schon eine Idee habt, dürft ihr mir gerne in die Kommentare schreiben. Wenn das Spiel nicht eine 50er Note kostet, dann kann man das gerne mal anschauen, weil kann man auch etwas Neues suchen tun. Also schreibt in die Kommentare. Was euch gelustet, was ihr wollt sehen. Das, was am meisten genannt ist worden, das mache ich dann einfach. Wenn ihr nichts sagt, dann gibt's einfach irgendetwas Neues. Also irgendetwas werde ich garantiert auch selber finden. Aber ich dachte, ich frage jetzt mal euch, was gelustet euch, was wollt ihr schauen? Schreibt jetzt einfach bitte nicht drunter «The Evil Within», weil das ist wirklich bei mir gestrichen. Dürft ihr gerne beim Schrottiga weiter schauen, aber bei mir ist es gestrichen. Ich konzentriere mich jetzt lieber auf Resident Evil. So, das war eigentlich schon alles, was ich noch mitteilen wollte. Ja. Da bin ich aus in den Kommentaren, was ihr wollt sehen. Und schreibt am liebsten bei Resident Evil, ab, wie viele Minuten dass ihr da wollt sehen. Ob 45 Minuten zu lang sind. Oh, es wäre schon schön, so 45 Minuten Folgen. Da hat man wenigstens noch ein bisschen etwas dran und ich kann es ein bisschen gut schneiden und könnte man das ein bisschen aufziehen wie eine Serie. Und ja, und dann auch Momente, wo ich vielleicht nicht weiss, wie weiter, und 2, 3 Stunden muss im Zeug rumsäcken, das könnte man nachher auch rausschneiden und. Das könnte man richtig geil aufbauen. Also, da bitte noch aus, schreibt etwas drunter und ich hoffe, ihr schaltet ein beim Resident Evil und seid da in Zukunft mir weiterhin treu. Merci vielmals, wünsche euch noch einen schönen Rest. Tschüss zusammen, euer Nulu.